Unser neues Lagerfeuerdiplom für Kinder ist da und damit herzlich willkommen zu den Wanderjugend News. Wir haben unser Outdoor Kids Programm erweitert und nun könnt ihr Kindern ihr Expertenwissen rund ums Thema Lagerfeuer bescheinigen. Das Lagerfeuerdiplom könnt ihr in der Bundesgeschäftsstelle bestellen und auf den ersten Seiten werden grundlegende Regeln zum Thema Lagerfeuer erläutert. Hinterher gibt es einen kleinen Test, die Kinder erhalten Fragen zu den Lagerfeuerregeln und müssen sie richtig beantworten. Dann folgt der praktische Teil, in dem sollen die Kinder Feuer und Anmachholz suchen, das zu einem Lagerfeuer aufbauen, anzündend und anschließend auch richtig löschen. Wer das erfolgreich meistert, bekommt das Heft Lagerfeuerdiplom, was zudem eine Urkunde enthält, in dem für jedes Kind individuell der Name eingetragen wird. Wer selbst noch Unsicherheiten zum Thema Lagerfeuer hat oder das eigene Wissen erweitern möchte, schaue auch gerne in die Sommerausgabe unserer Zeitschrift Walk and More zum Thema Lagerfeuer. Dieses wieder als praktische Arbeitshilfe aufgebaut und natürlich findet ihr sie auch online auf unserer Internetseite www.wanderjugend.de im Menüreiter Service. Dann viel Spaß beim Ausprobieren, beim Lesen und wir sehen uns beim nächsten Mal. Tschüss!